Hallo Leute, willkommen zu einem neuen Let's Play and Talk Disco Elysium. Heute ist der Dienstag, der 26. Juli 2022, es ist 17:04 Uhr und jo. Wir sind zurück in Reberschuld, stehen immer noch hinterm Whirling. Und ja, jetzt gucken wir mal, was wir als nächstes tun. Ach ja, meine Leichenschau muss ich noch beenden, genau. Genau, dann machen wir das als erstes, oder erstmal auch den Fähigkeitspunkt erhöhen. Ja, das kann ich ja alles nicht mehr, ne? Nee. Außer Körper, Kopfgeist. Und hier noch Motorik. Vielleicht die Gewandtheit erhöhen. So. Gut, dann machen wir hier mal weiter. The rotting man lies on his side with his eyes looking straight through you. Bits of cargo belt lie on the ground around him. His body is supine and open to intrusion by autopsy. The lieutenant adjusts his glasses and takes a deep breath. Zweitens, innere Untersuchung, Zusammenfassung. Central nervous system. I have nothing. Do you have anything on this man's central nervous system? What? Of course, there is a moral to be drawn from it. A moral to this story. Wenn ich darf, und die Moral von der Geschichte? What would that be? Er sieht sich forschend an. The dead man looks, too, with barely contained excitement to hear the moral of his story. Das Gehirn reagiert äußerst unempfindlich auf Beeinträchtigung seiner Blutversorgung. I think that may well be the moral of every story, officer. Lieutenant grinst. Ich schreibe einfach, entfällt. Good. Musculoskeletal. Purge fluid is coming from the mouth. Not injury related. Eyes and tongue protuberant. Hyoid bone. Let's see. With his eyes almost closed, the lieutenant puts his hand on the dead man's throat and begins to massage it, gently. A rotting smell erupts from the mouth. Purge fluid runs down his lips, black and viscous. Leute. You hear cracks as the lieutenant moves his sharp fingers inside the flesh, like the creaking of an old house at night. Yeah, jack that fucker off! Ach, Mädchen. The hyoid bone is fractured. The rest of the musculoskeletal system is intact. Unremarkable. Okay, ich notiere es. Respiratory system. Mit gekrümmtem Rücken, als bete er, beginnt er die Kiefer des Toten auseinanderzudrücken. Er hält inne, um mehr Kraft ausüben zu können. Er benutzt beide Hände. Oral cavity shows no lesions. The victim has received dental implants, possibly after a combat wound. Mouth swollen. Hemorrhaging present in mucosa of the lips and mouth. Ich sehe den Mund des Toten. No scream, no sigh of relief rises from the darkness inside. It's humid there. Sickly sweet air, unlike anything living. You feel like you're about to throw up again, straight in that mouth of his. Ja, nee, bevor wir das riskieren, notiere ich es einfach erstmal, wa? Hepatobiliary. NA. Warum? Haben wir nichts dazu? Are you a hepatobiliary expert? Er wirft einen Blick auf den Bauch, auf den Bauch der Leiche. In seinen Augen liegt eine Mischung aus Erschöpfung und Ekel. Hepato means liver, and biliary, the gallbladder and bile ducts. Bin ich ein Experte für so etwas? Nothing in your alcohol-soaked memory directs to having forensic expertise on either one. Ich glaube nicht. Neither am I. Ich schreibe, entfällt. Same for toxicology and serology. NA. Beides? Unless you have untapped reservoirs of knowledge there.
War nicht so bitchy, mein Freund. Reservoirs? No, but do they take obscure trivia and odd tidbits? Würden es auch obskure Anekdoten und seltsame Trivialitäten tun? Der Komplettist in mir fragt sich, ob es noch etwas gibt, das wir tun können. Das erste ist so lustig. No. Gut, aber der Komplementist in mir fragt sich, ob es noch etwas gibt, was wir tun können. Like a toxicology screening? At this stage, I doubt processing will find anything, even if he was brimming with cocaine. But still, you should add a request. Brimming with cocaine. Ich schreibe entfällt und ergänze toxikologische Untersuchung angefordert. Cardiovascular. The body exhibits heavy lividity. Blood has gathered in the hands, feet, and neck. Hypostasis is visually consistent with the hanging. Okay, notiere es. Gastrointestinal. Er seufzt erleichtert. Gleich ist es geschafft. Das ist der letzte Listenpunkt. Sein Blick wandert umher auf dem Boden zur Fäkalienlache. This will do. Ja, I guess. Digested semi-solid food in stomach. Voilà. Flüchtig berührt er den aufgedunsenen Unterbruch der Leiche. Ich notiere es inklusive dem Voilà. What's next on the list? Drittens, Beschreibung der Verletzung. Zusammenfassung. Let's see. We have bite marks, contusions on the head and chest, and a ligature mark encircling the neck. You'll need 3 fields. Leave a 4th one too. Be thorough if you want maximum results. Bissspuren. Head, chest, and scalp bite mark injuries. Predation by birds has caused damage to the body. Odontologist does not need to be consulted. Ich notiere es. And your opinion, officer? Nicht tödlich, postmortal. Agreed. Next injury? Kontusionen. So, the scalp bleeds from a post-mortem head injury, a stone. The injury does not have the rim of an early inflammatory response. The perpetrator on the scene has confessed to causing it post-mortem. At maximum velocity, fucko! Has confessed to causing it at maximum velocity. Ich notiere es. Coagulated blood sticks to his scalp and chest, where the countless stones have hit the dead man. Beneath the description of injury, 2 boxes. A. Beurteilen tödliche Verletzung. B. Nicht tödlich, postmortal. Right. Next. Drittens, Strangulationsmarke. Ich schließe die Leichenschau ab. A dark red abraded ligature mark encircling the neck, with a gap on the nape measuring, let's say, 7 centimeters. The hyoid bone is fractured, the cervical column intact. I see hemorrhaging on the skin, above and below the ligature mark. Depth of the mark, 1 centimeter. No signs of clawing on the neck. Notiere es. Below the note, 2 customary boxes wait to be ticked. The man's head jerks to the side. The ring around his neck is visible. Think for a moment. There's time. Don't rush. Ja, beurteilen tödliche Verletzung, nicht wahr? That's it. We have established cause of death. It's not much, and it leaves much to be questioned. But it's a start. Ja. Babyschritte, nicht wahr? Baby steps. Let's wrap this up. I pronounce this field autopsy over. Verraten Sie es mir zuerst noch. Wie ist es Ihrer Meinung nach gelaufen? Well, we established probable cause of death. Some would say that's the goal of an autopsy. Ja, danke. Scheiße. We also requested a toxicological screening. That was thorough. The results should arrive in a couple of weeks. Oh, If nice. we are lucky. I will not hold my breath. What else? Was noch? We were thorough with the list of injuries too. We described them all in detail. What is there to say? Given the circumstances,
It was a professional field autopsy. Okay. Oh yeah, well done, Master Detective. Maybe a drink is in order? Vielleicht wäre ein Drink angebracht? Später, meine ich. Now, you see, that worries me. Entschuldigung. You will die if you drink. You know that, don't you? You are proving a useful detective. The organization would miss you. Okay. Und nun? I need a copy of that autopsy form. Then I will drive him to Faubourg. Reiße einen Durchschlag des Leichenschauformulars heraus. For processing. Sein Blick wandert vom Toten zum rosa Durchschlagpapier in seiner Hand und dann wieder zurück zur Leiche. You tilt your head, also looking at the corpse. I'm sure we didn't get everything. There's always something. Sehen wir was für Toter. Shoot, Looney Rooney. Come back later, Corporal. Amuse yourself with my frank manners and my memento mori features. If possible, also, see me in your dreams. Töten wir ihn ein. Schaffen Sie ihn weg. Lassen wir uns die Leiche fortbringen, ohne sie vorher weiter zu untersuchen. Okay. I need a little help for carrying him to the holding pen of my kinema. I can take care of the rest. Okay. There go those beautiful enamel boots. You will never own the full set now. May they rest in processing. Oh, in another lifetime. Was soll ich in der Zwischenzeit machen? Continue working here. The locals, the case, or attend to your own business. I will meet you downstairs in the Whirling in Rags tomorrow morning, 7:30 sharp. Ei, ei. This means Lieutenant Kisuragi will leave the party until tomorrow morning. You're free to do side tasks and even the main case, though it might be more difficult. If you have nothing to do, read books or sit on the bench on the plaza. Stecke die Leiche in den Wagen und schleppe sie zum Motorwagen. Nu ist er weg. Nu ist er weg. So. Und ja, ich habe hier wieder einen Punkt. Aber ich kann auch hier mal eben gucken. Ich kann auch hier mal wieder einen Platz freischalten. Bestätigen. So, und was gucken wir? 15. Endostamm. Sonderverwaltungszone Kailu, Insulindischer Ozean. Qualitätsrückung, insulindisches Missionskommando, ein Name nach dem anderen und keiner kommt dir bekannt vor. Sie scheinen echt zu sein, aber irgendwas stimmt nicht. Du fühlst dich wie ein kleiner Junge, der Aufkleber im Kühlschrank betrachtet. Trovant, The Apricot Company, Weltspiele 34. Du kannst fast sehen, wie deine Hand nach ihnen greift. Kratze in den Ecken, vielleicht kannst du sie abziehen. Scheint dir der wichtige Zeilergedanke zu sein. Dann machen wir das mal. So. So, des Weiteren können wir noch hier die Wohnungstür öffnen. Hinter dem Gewächshaus im Hinterhof. Ja. Ich würde mal sagen, gehen wir da mal wieder hin. Hinter dem Gewächshaus. Ja, Entschuldigung. Soll ja nicht so viel rennen. Ich soll ja nicht so viel rennen. So. Solle. Gewächshaus ist hier. Hinter dem Gewächshaus. Das heißt, ich muss ja so rum. Das heißt, ich muss... Okay.
Na gut, dann gucke ich erst nach dem Borschtsch. Nach dem Borschtsch. Oh, nicht schon wieder das Musikstück. Tipp, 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 tipp. Leute. So, rein, ja. Na. Zicke, zicke. Zicke, zicke, zicke. Zicke, zicke, zicke. So. The man ponders his cooking utensils and gives you a little nod, acknowledging your presence. Leo hat gesagt, dass wir mit Manjana befreundet sind. Stimmt das? The mention of manana gets his attention. He smiles and delivers a whole slew of unfamiliar words and lively gestures. Then he falls silent again. Was ist in dem Borschtsch, den sie hier kochen? Ich zeige auf den großen Topf. The man says a couple of sentences in that strange language of his and then seems to wait for you to speak. I'm pretty sure he asked you a question. Ja, aber keine Ahnung. He doesn't know your language. You can just say something cool in return. Ja, nie. Er hatte mich sonst was gefragt und dann das Quacksilber steigt. Mit dem Finger durch die Haare. Ja, tut mir leid, ich verstehe sie nicht. Just one word. Sounds quizzical. Then he awaits your answer with his brow arched. Ja? Borschtsch need more vodka? Wodka? Eine Flasche aus dem Regal. Of course, vodka. Now that makes a very, very special borscht indeed. Turn it up and then ask for some yourself. Turning it up seems like a dangerous idea, honestly. The place is a powder keg. Ja, nichts umdrehen, meinen Finger im Nutzer gesehen, wir brauchen mehr Wodka-Umdrehung. Nein, kein Wodka. Drehe meinen Finger gegen den Nutzer gesehen. Lassen Sie das. The cook gives you a long, disappointed look, then turns the stove off and seems to wait for you to speak. Wissen Sie, was sich hinter dieser Tür befindet? Ich kann es ja nochmal probieren. He looks up at you, then looks away quickly, shrugging and muttering something to himself. Shrugging is an international sign for, no, I don't know what's behind that door. Ja, natürlich weiß er das nicht. Können wir hier jetzt was machen? You see a heavy steel door with a prominent dimple lock. It's painted blue. Oh Mann. Ja, dann nicht. Also hier gibt's nichts. Borschtsch habe ich jetzt erledigt. Besondere Borschtsch. Besonders ein Borschtsch, den streiken lassen. Hab ich doch. Wodka. Ist das Besondere. Gut. Dann gehen wir hier wieder an den Quatsch. Hier ist ja falsch. Oh Mann, nicht immer dieses blöde Musikstück. Das kriege ich immer einen auf den Deckel für. Totaler blödsinnig ist, weil es ist ja nicht das einzige Let's Play. Kriegen die alle Copyright Claims? Beziehungsweise ist ja keine richtige Copyright Claim, ist ja mehr so ein Content ID Zeug. Ja. Hop. So. Gehen wir hier lang und da wieder rein. Also von da aus in den Hinterhof wieder. Zack.
Da ist das Gewächshaus. Hinter dem Gewächshaus. Kellertür. This must be it. The basement door is weather-worn. The copper nails holding the upholstery in place have turned green from sea air, and there's a knocker shaped like a lion's head. Shake like a lion. Klopfe vorsichtig. You knock silently. The upholstery muffles the sound. No response comes from the apartment. Ich presse mein Ohr gegen die Tür. The leather upholstery is worn and rough against your jaw. You don't hear any movement. Okay, In dann fact, it's oddly silent in the yard around you. No birds chirp. benutze ich den Schlüssel. You try to be as silent as you can. It takes a bit of rattling of the handle to loosen the bolt. Finally, the door unlocks with a small clack. Thoughts race through your head. There might be important information in the apartment. I mean, there might. Gehen wir doch mal rein, wach. Gehen wir da mal rein. Gehen wir da mal rein. So. Elysium. Kleiner Koffer voller Kleidung. Ist jemand zu Besuch? Oder will er gehen? Mhm. Ein geöffnetes Buch mit dem Titel Die geheime Welt der Gehstücke. Oh. Kannst die Wärme rote Sonne der Fahne beinahe spüren. This is the flag of Revachol, the suzerainty. Also, Mann, Toby. Was hat das mit der Sonne auf sich? This isn't just one sun, but there are little suns dancing around the big sun. This is the sevenfold sun miracle. Aha, was ist das siebenfache Sonnenwunder? Das siebenfache Sonnenwunder. It's an optical atmospheric anomaly the first settlers saw. Happens in cold weather. 6 small suns around the big one. This complex halo phenomena is how old Revachol got its flag. Ich verbeuge mich nicht vor der Flagge und schieße den Gedanken ab. The flag doesn't seem to mind. It's just a colorful fabric with a sun sewn onto it. Like all feudal flags, it looks like a children's drawing. Ja, ja. Wer mir wohnt, bewundert muskelbepackte Fantasy-Helden mit blonden Haaren. Ein Hemd. Ein Hemd, ein Hemd. A row of mugs sits on the shelf. Each one depicts a human figure. A dark-skinned woman grinning amidst mysterious symbols. A broad-shouldered man shoveling potatoes. And others. Klopfe gegen die Tasten. A little ring. Though cheerful, the images on the ceramic make you vaguely uncomfortable. There's something disdainful in the way the curves and lines of the bodies were drawn. Wagen, inwiefern? It looks like the artist is celebrating diversity, but underneath he's just making fun of these people. Was für ein zynischer, aalglatter Bastard. Ich sehe da keine Stereotypen, für mich sehen sie aus wie die ehrlichen Verbildlichungen von Unterschieden aus. Ich glaube, der Mieter dieser Wohnung ist mir unsympathisch. Gut, was für ein zynischer, aalglatter Bastard. You ain't gonna change someone's mind by calling them a bastard. Ich schenke den Tassen keine weitere Beachtung mehr. Der Raum riecht nach Desinfektionsmittel. Irgendwie chemisch. Und das war's. Mehr gibt es hier nicht. Mal gucken. Nö, hier gibt's auch nichts. Okay. Na gut. Dann gehen wir halt wieder. Oh. Ja, habe ich ja gemacht. Die Tür. Na gut. Jetzt kann ich wieder zurück zu Evergrad gehen. Aber das mache ich dann später. Gut. Alles klar. Ja, bevor wir jetzt hier noch groß auf Wanderschaft gehen, wir haben ja jetzt knapp etwas weniger als eine halbe Stunde. Aber, ja, ihr hört ja, meine Stimme geht auch schon wieder weg.
Ich weiß auch nicht, was da zurzeit los ist. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns das nächste Mal wieder. Ich danke vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst bitte einen Daumen nach oben da. Aber wäre auch nice, teilt das Video. Und ja, wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Das sagte ich, glaube ich, schon. Bis dann, alles Gute, bleibt gesund, bleibt sicher. Bye, bye, euer Toby.